Ihr akzeptiert, dass ihr der Besitz von Politikern seid und dass diese das Recht haben, euch das zu nehmen, was ihr erschafft. Ihr akzeptiert, dass sie das Recht haben, euch zu sagen, was ihr zu tun und zu unterlassen habt. Ihr könnt kaum noch einen Finger ohne die Erlaubnis der Regierung rühren, ohne dass sie sich einen Anteil davon nimmt. Ein Kind, das im Vorgarten Limonade verkauft, verstößt gegen ein halbes Dutzend Gesetze. Ihr könnt nichts produzieren, verkaufen oder bauen, ohne eine Gebühr nach der anderen bezahlen zu müssen, ohne über ein Stöckchen nach dem anderen springen zu müssen, ohne dieses und jenes Formular ausfüllen zu müssen, ohne diese Lizenz und jene Erlaubnis beantragen zu müssen, ohne sich den ganzen Prüfungen unterziehen zu müssen, ohne den Bürokraten hinten hereinkriechen zu müssen, in der Hoffnung, an den Richtigen zu geraten, der euch seine heilige Erlaubnis für das gibt, worauf ihr ohnehin ein naturgegebenes Recht habt. Und ihr behauptet, dass ihr frei seid.